Wenn du mich betrügen würdest, dann doch mit meinem besten Freund, oder? Da würdest du deine Muschi doch aufmachen. Wo ist mein Glas? Wie viele Kinder habt ihr? Das weißt du doch wohl. Warum bist du so nass? Zwei. Ich kann ja nichts dafür, dass ich so schwitzend. Das ist seit der letzten Schwangerschaft. Du brauchst ja nicht neben mir zu schlafen. Das ist eine Zeit. Love me like a roaring sea Swirls about Love me like a roaring sea Ich bringe mich auf, ich bringe mich auf, alles ist, ich bringe dich auf, das ist mir, ich bin, ich bin, ich bin, ich bin, ich bin einfach auf. Untertitelung des ZDF, 2020